General, guten Abend. Hallo. Brillant erledigt, wie ich sehe. Aber ich habe schlechte Nachrichten. Wladimir, Sie sollten das auch hören, bevor es bekannt wird. Premier Romanov ist erkrankt und kann nicht mehr länger seinen Verpflichtungen nachkommen. Wirklich? Oh. Aber nicht nur darum machen wir uns Sorgen. Die Alliierten verhandeln mit dem deutschen Professor Albert Einstein, dem Erfinder der Chronosphäre, einem Massenteleportiergerät. Meiner Informationsquelle zufolge ist ihr erstes Ziel unser Forschungslabor im Moral. Ich bin überzeugt, dass die Alliierten versuchen werden, die Pläne des du kriegst den Apokalypse-Panzers zu Apokalypse-Panzer. stehlen. Oh, hat sie der Geheimdienst nicht gewarnt, dass Einstein dahinter stecken Wahrscheinlich würde? noch nicht. Das ist wahrscheinlich Oder eine ist er Mission nicht später oder empfänglich so. für ihre Manipulation? Nee, du kriegst immer die hören ganzen Sie aber coolen, tollen auf. neuen Die sind Einheiten. Stimmt, das ist ja die einfach Regel. weiter. Ja. Und ein Dummkopf, wenn Sie denken, dass ich Ihnen das abnehmen Genug, würde. General Meine Wladimir. Panzer und meine Sie sind Soldaten entlassen. kommen auf der Stelle Kapiert? zu Ihnen. Ihre Tage sind gezählt. Also Zombie-Lenin gefällt mir. Ja, General, das ist ein cooler Führer. verteidigen Sie Ja, die er Lage. tut vor allem auch was und er ist Ich keine überbringe dumme dem Sau. Premier Ihre besten Darf man das Wünsche. sagen, Führer? Das Wort ist ja nicht verboten, oder? Master! Master. What is thy bidding, my master? Und du bist Oh, es geht wirklich, du könntest nicht weiter, Was soll ich machen? vom Meer entfernt sein. Na, ein Glück. So, was gibt's denn hier am Start? Ankunft der freundlichen Truppen. Der freundlichen Truppen. Niemand ist hier freundlich gegen mich heute. Einheit bereit. Da steht schon so ein verdächtiges Technologiezentrum rum. Ich baue mal so eine Flakkanone. Ja, so ein verdächtiges. Das ist verdächtig. Einheit Hier macht man hier bereit. mal ein bisschen Aufklärungsarbeit, das ist immer gut. Wir haben die Möglichkeit, eine Raffinerie zu bauen, das ist doch schön. Einheit Ja, bereit. was sollten wir dann wohl bauen? Fucking da. Produktion abgeschlossen. Unsere Spione, Basis steht unter das war Beschuss. wohl unser... Produktion abgeschlossen. Eintreffende Was denn? Nachricht. Ich glaube nicht, dass uns die Spione den Tag versaut haben. Meinst du? Sie müssen sich Nein, über waren sie etwas Panzer. klar werden. Schon General Khan hat einen Laster irgendwie. stationiert in der Nähe unserer Ortschaften. Er Ah, das sind die verbreitet Sniper, damit die uns die Männchen kapitalistische wegschießen. Hast du es gesehen? Propaganda Nee. und hetzt damit Da unten war ein unsere Sniper, der hat eigene uns die Bevölkerung Tesla-Trooper gegen da uns weggeschossen. Einheit verloren. Produktion läuft. Das Neue ist denkbar schlecht, ja. Bauoptionen. Dann nehme ich mir mal ein paar Terrordrohnen. Du baust Apokalypse-Panzer auf. Einheit bereit. Ja. Ja, Wie, erstmal was- das, dass ich schnell kriege, weil ich brauche ein bisschen... Schnell Kriege für einen schnellen Krieg. Ja, eben. Da. Einheit bereit. Da, fucking da. Die Terrordrohnen sind zu langsam. Sind sie? Die brauchen zu Einheit viel bereit. Zeit, um einen Panzer kaputt zu machen. Nee, ich wollte diese scheiß Sniper erledigen. Ach so. Weißt du? Ja. Da dachte ich mir, ist eine Terrordrohne genau das Richtige. Dein Einheit Geschützturm hat bereit. den Sniper schon gekillt. Aber vielleicht kommt da noch einer. Oh, das kann man natürlich auch tun, ja. Das funktioniert genauso gut wie die Hunde. Das interessiert die überhaupt nicht. Weißt du, das ist das Problem. Gary ist tot, nur so okay. Das ist genau das Problem mit der AI. Einheit bereit. Jo, dann bauen wir Da muss ich mal hier oben irgendwie mal ein bisschen so Verteidigungsringe aufbauen. einen Vertilgungsring aufbauen, das gefällt mir. Unsere Basis steht unter Beschuss. Was? Wo? Da? Ja, nicht mehr lange. Reparatur Dein Sammler läuft. sammelt Einheit nicht. bereit. Kann er ja auch gar nicht, weil es gibt ja keine Raffinerie. Danke. Oh, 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 oh. Ein Blitzmerker bist du Basis heute? steht unter Beschuss. Mhm. Produktion Kannst noch einen abgeschlossen. Geschützturm Energie bauen. sabotiert. Was ist denn das hier? Kritisches Ein Energienetz Geschützturm, bau ihn. Boing. Bau ihn. abgeschlossen. Was wir brauchen ist Raffinerie. Du musst Reparatur. Ah, scheiße. Reparatur. Unsere Basis steht unter Beschuss. Du musst Reparatur Kraftwerk reparieren. läuft. Produktion Nee. läuft. Einheit Ist doch was verloren. repariert. Ah, shit. Können die Apokalypse-Panzer nach oben schießen? Ja, können sie. Dann komm her, Leute. Ja, das ist nicht gut. Produktion abgeschlossen. Hier. Bleibt mal hier. Das läuft super. Sammler unter Beschuss. Fahr ihn einfach unter die Flak. Abgeschlossen. Fahr ihn unter die Einheit Flak. verloren. Oder nicht? Einsatz hier Geil. nicht möglich. So, Problem gelöst. Problem gelöst, Sammler tot. Also ich würde halt auch wirklich nicht zu diesem Bataillon Unsere Basis gehören. steht unter Beschuss. Also zu den beiden Raketenpanzerchen. Oh, dein Bauhof ist im Arsch.
Scheiße. Unsere Basis steht unter Beschuss. Ja, vor allem ist total geil, wie viel deine Tesla-Spule da oben gebracht hat, oder? Ja. Einheit Die haben verloren. sich da einfach rein teleportiert, Unsere ne? Basis Ja. steht unter Beschuss. Ist egal, das mach ich so. Ja, das machst du linkshändig. Vor allem, weil die Du hast mir doch meine... keine Waffenfabrik mehr, oh Ja. Gott, das ist ja furchtbar. Das ist alles hin. Na, Einheit herzlichen Dank. befördert. Reparatur. Ich habe meine Raffinerie noch. Jo, Training. ja, bau Tesla Trooper. Ja. Und Dauerproduktion. Ich muss jetzt schonen hier. Oh Gott, das Ding ist auch fast am Unsere Basis Nippeln steht unter hier. Beschuss. Ah. Ist auch schon am Nippeln. Unsere Basis steht unter Beschuss. Nippelmeister. Warum brennt 5000. eigentlich dein Kraftwerk immer noch? Ah, es brennt gar nicht. Nee, Ah, ist gut. so ein paar Leute, die den Lenin-Orden haben. Einheit bereit. Mehr Tesla Habt ihr mich Trooper. jetzt hinreichend demoralisiert hier? Leute, macht doch mal was. Was Oh, da ist kommt noch eine Welle, das ist ja geil. das denn? Da musst du hin, damit du die Leute befreien kannst. Ja, machen wir das auch mal mit Russenlässi hier. Komm. So. Ja, aber Russenlässi kann nicht den... Der kann eine ganze Menge. So. Okay. Ist er? Ja, Russenlässi kann aber nicht den Wagen kaputt machen. Achso. Ach, muss ich das machen? Ja, dann befreist du damit deine ganzen Leute. Das Und dann machen kannst du die ganzen Zivilisten in die Schlacht schicken. wir. Klingt gut. Machen wir das mal. Training. Nee. Ah, die Einheit Geschichte verloren. da oben. Unsere Basis steht unter Beschuss. Einheit befördert. Oh shit. Oh, Erzsammler unter oh. Beschuss. Einheit Oh! Mensch. Da oben sind die Prisma-Panzer. Oben. Einheit verloren. Oh, sind... Ja. Den Sammler. Schick den Sammler drauf. Unter Beschuss. Unsere Schick den Basis Sammler auf steht das... unter Beschuss. Einheit Oh befördert. Gott, nein! Oh! Einheit verloren. Unsere Basis steht unter Beschuss. Oh mein Gott! Alter! Alles hatte technisches das Können. hatte noch Alles ein- gut. Alles gut. Habt ihr das im Griff? Alles im Griff. Siehst du, die werkeln hier schon. So, das ist okay. Was hast du denn? Das ist... Ja, ist safe. Safe. Ach du Scheiße, was ist das denn hier? Da kommt nichts Ach, mehr. du Die Alis sind fertig. Sind erledigt. Ja, man will ja trotzdem nicht herausfordern, ne? Unsere Basis steht unter Beschuss. Das macht dein Sammler richtig gut. Man will es ja nicht herausfordern, ne? Unsere Basis steht unter Beschuss. Einheit befördert. Einheit verloren. Uiuiuiui. Reparier mal die Tesla-Spule. Ich glaube, die kannst du noch Oh gebrauchen. ja. Ich hoffe doch sehr. Oh. Ach, was ist denn das für ein Scheiß wieder hier? Da hieß dein Lenin-Orden-Tipp weg. Oh, Nein, Sniper hat der- nicht gefeuert. Der hat sich nicht getraut. Der war nicht ein Sniper wie jung. Achso. Primäres Ziel erreicht. Wow. Oh, Gott sei Dank. Mein Gott. Ey. High five. Souverän. Yes. Kann man nicht meckern. Oh, ich war sogar ein bisschen schneller. Okay, Kapitan, bin ich Hauptmann. Ihre erbarmungslose Effizienz hat ihren großen Respekt in der Roten Armee eingebracht. So sieht's aus. Und Du bist die mit deinem sowjetische Forschungslabor, mit deiner Basis wirklich erbarmungslos umgegangen. Führung- Das kann man nicht sagen, nein. Die sowjetische Führung fürchtet ihre Popularität, ja. Sie fürchtet ihr. Sie Sie fürchtet mich, ja. Und meine Untergebenen noch viel mehr. Schauen wir mal das nächste Video. einfach rein. Oh ja. Generäle, Soldaten, Kameraden. Heute ist ein trauriger Tag. Premier Alexander Romanow, der krank im Bett lag, wurde brutal ermordet vom General Wladimir. Nein, Gott sei Dank. General Wladimir! Von diesem Moment an, 9:15 Das ist ein Beweisvideo. am Abend, gilt General Wladimir nur noch als Unperson. Er wird von jetzt an von uns zum Abfall erklärt. Mein Gefühl sagt mir, dass er sich hier im Weißen Haus versteckt hält. Der Heimat Das heißt, im wenn Geist. Wo sonst? Nehmen Sie das Weiße Haus ein und finden Sie diese Unperson.
Löschen Sie sie aus, wie wir es mit seinem Namen getan haben. Nee. Nee, Nee. na, heute nicht. Das ist mehr so eine Operation für dich, oder? Ja. Nee, das ist doch schlecht, wenn du das machst, wenn dann deine Leute in der Gegend stehen, oder? Ja, das sieht nicht gut aus. Oh, shit. Ja, aber die Jungs sind noch in Ordnung. Hier, die anderen. Ja, die haben auch Strahlenschutzanzüge, aber wahrscheinlich die Panzer sind auch schon so ein bisschen, ja, angenagt. Wir sind leicht angestrahlt. Die strahlen schon. Ja, wir bauen neue Rekruten. Das ist überhaupt gar kein Problem. Bauen wir so eine Klonstätte. Dann Ein Clownstätte. ein Clown, ja, so ein Clown-College. So, mal gucken, ob wir hier auch mal ein paar echte, also ein paar passende Zivilisten finden. Die man verstrahlen kann. Ah, hier kommt zum Beispiel hier, Da sind sie. Jawohl. oh Gott, das sind welche von uns. Gottes Willen. Oh Gott. Oh, scheiße. Oh, sorry, Mann. Leute. Oh, es tut mir leid. Oh Gott. Oh, wei. Das ist Tschernobyl, das Spiel. Neue Bauoptionen. Ich mach das gut, oder? Also, Du machst das grandios. wir haben den Krieg fast gewonnen. Warum ist der Ostblock nur zerfallen, frage ich mich. Warum? Aber warum schießt mein Apokalypse-Panzer auf... Weiß ich nicht. Warum hat er auf die geballert? Also, ich meine... Vorsicht ist besser als Nachsicht. Sag ich mal. Oh, Prost. what is happening? Oh Gott, das sind doch nicht welche von uns. Oh, scheiße. Die sind doch nicht von uns. Wie das denn? Sind das Deserteure oder was? Grillt sie! Du kannst Grillt die übrigens... Schweine! Okay, Das grillst auch also deine Schweine übrigens. jetzt ist Schluss. Weißt ja, du, also pass jetzt auf, ist vorbei. Jetzt mal ein Hinweis. Nein, nee, ich stopp, schieß stopp. jetzt... Bauen Sie die Gebäude, dann erhalten Sie einen Bonus. Du kannst, wenn du Wiesel flink sein willst, dann kannst du auch... Reparatur läuft. Ich bin nicht interessiert. Nee, du bist jetzt mal interessiert. Du kannst auch D drücken, dann bauen die sich automatisch auf. Wer? Deine Desolatoren. Ich finde, die machen das sehr gut. Ja, dann geht's vielleicht einen Ticken schneller, aber du bist ja, So. bist ja nicht so der StarCraft-Spieler, ich weiß. Warum sind die denn nicht auf unserer... Ist das Red Dawn Reversed jetzt, oder was? Reaktor bereit. Wir bauen neue davon, die gefallen mir. Die Jungs. Bitte stell die nicht vor die Kaserne, okay? Bitte stell sie nicht dahin. Ich habe den Tag mal durch das Benutzerhandbuch für das Spiel geblättert, weil ich Was? das... Warum machst du so einen Blödsinn? Naja, irgendwas muss man doch auf der Toilette tun. Und Okay, da. da habe ich die Einheitenbeschreibung mal durchgelesen und das da sind irakische Desolatoren. Nein, Doch. Ganz wohl. die sind irakisch. Ja. Stand zumindest da drin. Okay. Produktion abgeschlossen. Oh je. Jungs, Sammler unter Beschuss. Zjong. Bau doch so einen Verteidigungsring aus diesen Dingern einfach um deine Basis rum. ja, aber da fährt dann mein Laster immer durch. Na, außer da. Ja, aber dann Dann bau die weiter draußen hin, die Leute. Ja, da außerhalb des Bunkers noch. Ja. Oder setz mal vielleicht in deinen Bunker welche. Da muss ich dir denn alles sagen heute. Okay, aber ist da Geld drin oder macht das die Leute cool? Die Leute cool. Noch cooler, als sie ohnehin schon sind. Ja, kann ich schon Desolatoren bauen? Nein. Also ich bin nicht einfach weitermachen. Dann ist der Tag noch nicht gerettet. Okay, sammel das ein. Einheit befördert. Oh yeah. Oh, jetzt ist er hier. Ja, Noch das- hat er nicht den Lenin-Orden. Nee, den geben wir ihn gleich. Jetzt setz doch mal welche in das Ding da unten rein. In den Bunker? Ja. Nein, die können doch nicht im Bunker. Nee, dann steckt da halt 5 Rekruten rein. Nein, die sterben doch sofort. Die grill ich doch instant mit den Desolatoren. Du kannst mit deinen Truppen einfach nicht umgehen, oder? Guck mal, ich zeig dir, dass die gleich Oh, tot schießen sind. Sie nicht auf Ihre Kameraden. Warum nicht? Ja, vorhin bei Command & Conquer, also vorhin bei Alien vs. Predator haben die das extra gesagt, weil... Oh, Produktion Doch, das geht. abgeschlossen. Ja, jetzt geht's jetzt erstmal um Command & Conquer hier. ach, da war ein Desolator dabei. Warum hast du nicht deine eine Hand an der Maus und deine andere auf der Tastatur? Die brauchen wir doch gar nicht. auf der Das stimmt, die Tastatur. brauchen wir nicht.
Gebäude Das ist Command & Conquer, ich brauche nur eine Hand. Mit Ja. der anderen Hand kannst du was anderes machen. Zum Beispiel Mach Bier ich. trinken. Ja, nee, bin schon dabei. Produktion läuft. So, kann man auch da rein? Oh, die kann man auch... In so ein Partyzelt. Training. Ja, wir bauen jetzt ein Partyzelt. Party. Party. Produktion abgeschlossen. Neue Bauoptionen. Ah, ja. Training. Ein NG, wofür brauchst du Ja, den? um den Bunker hier zu reparieren. Jetzt willst Weil du die auf kann man einmal nicht, die kann Bunker man nicht besetzen, reparieren. oder wie? Ja, natürlich, weil du hast mir das gesagt. Einheit Oh nee, bereit. das will ich nicht. Da unten ist Ja, guck, das lief doch, oder? Stunk. Ja, Das lief. deine Verteidigungskramsgebäude. Irgendwas ist fertig. Da kann man... Du brauchst ein Kraftwerk. Produktion Da läuft. kann man hier ein sowjetisches Forschungslabor bauen lassen. Ganz hervorragend. Da wird fürs Volk geforscht. Das ist gut. Gebäude eingenommen. Einheit bereit. So ein Produktion abgeschlossen. Crazy Ivan. Einsatz hier nicht möglich. Du baust an die vorderste Front ein Kraftwerk. Ja, Das ist, natürlich, dann stirbt das zuerst, anstatt die ganzen wichtigen Gebäude. Auch wieder richtig. Du willst Kugel fangen. Google-Fang, Hm. Google-Hupf. Ah, ich finde, der macht das gut. Du, das ist noch so ein Partyzelt, das kannst du auch Ja, annehmen. das Partyzelt nehmen wir gleich ein. Das Oktoberfest. Gebäude eingenommen. Genau. Oh, guck mal, wie viel da reinpassen. Ja, der Hammer. die freuen sich jetzt alle und erzählen sich lustige Geschichten. Gebäude verlassen. Weißt du noch damals, als Sergei, der Desolator, unsere Brüder gegrillt hat? Produktion abgeschlossen. Das war eine schlimme Ich Zeit. bin mittlerweile aber gar nicht mehr sicher, ob das halt wirklich... Bauoptionen. Deine Leute waren? Eingenommen. Ja, also ich glaube nämlich Du, nicht. du hast präventiv einfach mal alle gegrillt. Ich meine, es hätte ja sein können, oder? Weißt du, war das? so rechtfertigt man Präventivschläge. Das wäre nie okay. Ja, aber sie haben halt nichts gesagt. Och, lass uns doch mal Polen überfallen. Weißt du, so, Ja, so aber- ging das damals los. Ja, aber das war doch völlig unklar. Einsatz hier nicht möglich. Lass uns mal in eine andere Richtung erzählen. Sonst Produktion kommt das hier läuft. noch auf eine sehr dunkle Da. Weg. Training. Ah ja. So, jetzt ist... Wie viel jetzt das kostet so ein ist Typi? vorbei mit Polen, 600. Ja, kannst du mal ein bisschen, kannst eine Armee von aufbauen jetzt. Einheit Dann verseuchst du den bereit. ganzen Landstrich. Ja, klar, ich suche mir jetzt was Schönes. Hier zum Beispiel so ein So eine so ein Parkbank. Teich. Setz doch mal 2 von den Desolatoren auf die Parkbank und dann lass die mal losstrahlen. Jedes Mal, wenn ein Fußgänger vorbeikommt, dann schmilzt er. Was hältst du denn davon? Geht nicht, okay. Das geht nicht, warte mal. So, pass auf. Weglasern. Einheit bereit. Ja. Er will nicht. Er will nee, nicht. Nee, ach. Er will nicht. Aber du kannst ja definitiv alles angreifen. Selbst jeden Boden und jedes bisschen. Und das will ich nicht machen. Wieso nicht? Das ist sind, super. Das sind Panzer. Hier ist doch okay. Oh, guck mal hier. Oh, guck mal, der hat sich Einheit vertan. verloren. Oh. Ja, ja. Oh, scheiße. Herzlichen Glückwunsch. Oh, scheiße. Dein Desolator, bau den auf. Erzsammler unter Beschuss. Unsere Moin. Basis steht Und unter deine ganzen Beschuss. Leute. Einheit verloren. Oh je, das war Da war's wieder... ein Glück, dass dein Kraftwerk an vorderster Front steht. Ja, genau, aber... Ja, okay. Weißt du, ansonsten wäre halt was Wichtiges weg gewesen. Wie eine Mauer. Einheit verloren. Erzsammler unter Beschuss. Oh, er hat ja wirklich Reichweite, oder? Der ist ein guter. Die schmelzen alle wie, Also diese Rekruten, wie die Osterhasen. irgendwie... Wie die Ostereier schmelzen die in der Sonne. Mm, Aber ich würde sagen, wichtig, dass wir den Bunker hatten. Ne? Also ein Ja, paar haben es auch überlebt. da ist gerade was auch dich angreift. 2, 3 Stück. Das ist nicht cool. Sind das alles Deserteure oder was? Unsere Basis steht unter Upsi Beschuss. Daisy. Du hast nicht wirklich irgendwas, mit dem du Raketen abfangen kannst, oder? Nee. Ja, nee. Bau doch mal ein Kriegskraftwerk, was du an deine Stadt Mauern bauen kannst. Produktion läuft. Ich baue jetzt da vorne wieder eine neue... Bau dir eine Festungsmauer aus Kraftwerken. Oh, Was ist das? das war ein Panzer, oder? Das ist ja gehört wie ein Hightech irgendwas. So, ich frage mich jetzt allerdings, von wo kamen die? Kamen die von der Brücke oder... Puh. Ich baue einfach nur... Ich glaube, die kam von rechts unten, aber nicht von der Brücke. Ich baue einfach ein paar Panzer auf Vorrat und dann klappt das schon. Neues Ziel erhalten. Da, Dein Erfolgsrezept. ja. Na, wundervoll.
Also die Desolatoren, die haben schon... Guck mal, in diesem langen Teich, da bin ich auch schon mal lang gegangen. Echt? Zum Lincoln Memorial, ja. Oh, guck mal, Männchen. Das Männchen. Und das Lustige ist, da wo gerade deine ganzen Panzer stehen, da ist normalerweise das Zweite Weltkriegsdenkmal. Und das ist nicht da. Weißt du warum? Uah. Ach.